Jo, hallo, herzlich willkommen zu diesem Video. Schön, dass ihr reinschaut. Aua, jetzt habe ich mir ja die Pfote wehgetan. Hinter mir steht ein auseinandergenommener Trockner. Das ist der Gorenje-Trockner, den ich vor kurzem vorgeführt habe mit dem defekten Anlaufkondensator. Es ist noch alles im Grunde genommen wie beim alten Video, nur etliche Tage später. Ja. Die Heizung soweit läuft wieder, der Trockner läuft auch soweit, der trocknet auch einigermaßen gut. Allerdings habe ich beim Lauf des Trockners festgestellt, dass der Störgeräusche macht. Und ich möchte euch heute mal zeigen, dass Störgeräusche nicht okay sind und dass sie gegebenenfalls sogar ein Folgeschaden sein können für weitere Schäden. Auch der Anlaufkondensator kann kaputt gehen, weil ja zum Beispiel Fremdkörper drin sitzen. Ja, Fremdkörper kommen ins Gerät rein, indem die Hosentaschen nicht richtig ausgeleert sind, die Waschmaschine vielleicht nicht so richtig sauber wäscht oder ja, Kinder viel mit Sand irgendwas in der Hosentasche haben. Das kriegt natürlich die Waschmaschine auch immer in der Regel nicht raus. Und natürlich der ein oder andere, der auf der Baustelle arbeitet, der muss natürlich seine Wäsche auch trocknen. Auch dort haben wir häufig solche Probleme, dass in den Geräten recht viel Erde oder Sand drin sitzt. Auch weitere kleinere Fremdkörper können natürlich sich immer mal wieder zwischen der Trommel und den Trommeldichtungen, hier sehen wir jetzt einmal nur die hintere Trommeldichtung, vorm vorderen Bereich ist auch noch eine. Wir schauen uns einfach mal an, was hier alles so gerade rumfliegt. Das ist das, was ich jetzt alles aus dem Gerät schon mal rausgeholt habe, beziehungsweise was automatisch rausgefallen ist. Und dann gucken wir doch mal, was hier alles so ist. Ich hoffe, dass das so einigermaßen erkenntlich ist. Also wir haben hier einiges an Krams, was hier so ist. Also wir haben auch teilweise ja, Zeug, was auch so am Glitzern ist. Also hier haben wir definitiv sowas wie Sand, Flusen. Hier habe ich einen Stein entdeckt, Glasreste habe ich entdeckt. Dann sehen wir hier die Kratzer durch das Rotieren der Trommel. Dann sehen wir hier Ablagerungen, die auch zum Teil glänzen. Das heißt, dass da auch irgendwelcher metallischer Abrieb schon stattgefunden hat. Ja, auch hier am Lager nee, das ist das Gewinde. Da würde ich jetzt euch gerade Blödsinn erzählen. So, aber das Lager ist auch hinüber. Kommen wir gleich zu. Ja, was haben wir hier? Genau, hier haben wir auch noch mal Glas. Ja, das sind natürlich alles so Sachen, die gehören natürlich nicht in ein Gerät rein. Wenn die Trommel jetzt Schwierigkeiten hat anzulaufen, weil sie ja fest verbunden mit dem Motor ist, durch den Antriebsriemen, und der Antriebsriemen relativ stabil ist, dann kann es durchaus vorkommen, dass der Riemen keinen Schaden nimmt, aber die Trommel trotzdem gedreht wird, aber der Motor mehr Kraft braucht und dadurch natürlich auch so ein Anlaufkondensator kaputt geht. Das ist dieses Ding hier. Feststellen kann man das eigentlich immer, wenn man die Trommel per Hand dreht und dort Schabgeräusche vorhanden sind. Hier haben wir jetzt zum Beispiel einen Bosch-Trockner. Der ist von der Qualität natürlich recht gut, also viel besser als was viel auf dem Markt ist. Wenn ich hier per Hand die Trommel drehe, höre ich nichts. Außer ganz minimal den Motor, der mitläuft. Die sind hier hinten gelagert, sind vom Aufbau ziemlich ähnlich, haben vernünftige Laufrollen. Auch bei Gorenje ist das einigermaßen okay, da kann man nicht meckern. Ich zeige euch mal ein schlechtes Beispiel. Das hier ist der sehr begehrte Candy Hoover Schrott, der als Neugerät ganz viel gekauft wird, weil die preislich sehr attraktiv sind. Problem ist nur, die sind absolute Klapperkisten. Und hier, leider Gottes, sind Schabgeräusche, Poltergeräusche normal. Alles billig verarbeitet, vor allem im kalten Zustand, klappern und
schleifen die. Hat was damit zu tun, dass hier einmal hinter diesem Blech hier ist ja eine Plastikverkleidung, die diese Trommel führt. Und da sind 2 Lager. Diese Gummis, die um die Lager drum sind, die sind nicht toll. Auch die Verarbeitung der Trommel ist nicht gut. Die Falz, wo die Trommel zusammen geschweißt ist bei den Geräten nicht ordentlich verarbeitet. Die Trommeln sind auch nicht gewuchtet und somit ist jedes Mal, wenn die Falz über Rolle 1 und Rolle 2 läuft, kommen wir in dem Moment, dass ein kleiner Huckel vorhanden ist, und das ist genau das, was dieses doofe Geräusch macht. Im warmen Zustand hört sich das nicht so schlimm an. Aber bei allen anderen Trocknern, die es soweit auf dem Markt gibt, ist das nicht normal. Manche Bauknecht-Whirlpool-Geräte waren früher auch scheiße. Entschuldigung, bin immer noch erkältet von der Geräuschkulisse. Das hat sich aber in den letzten Jahren gebessert. So. Diese Trockner haben auch eine Verschleißanzeige. Das ist die originale Verschleißanzeige. Und die sitzt, wer das nicht weiß, hier drauf. Kriegt man nur ab, indem man von hinten die Heizungsklappe abmacht. Und der Steg führt ja durch dieses Loch. Und da sitzt dieses Teil drauf. Ja, dahinter sitzt auch das Lager. Muss ich gerade mal gucken. Hier. Dieses Lager, das wird jetzt neu. Beziehungsweise ist schon neu. Jetzt muss ich mal gerade gucken, wo das alte Lager ist. Da hinten ist es. Wenn die Kugel gelagert sind oder Gleitlager haben, dann ist es so, wenn die Heizungsluft von einer ganz normalen herkömmlichen Heizung, das ist ja kein Wärmepumpentrockner, das wird ja richtig heiß, so ein Lager verschleißt und man kann es jetzt auch schon etwas hören. Das ist zu laut. Da ist überhaupt gar kein Fett mehr drin. Entschuldigung. Während das noch im kalten Zustand noch läuft, wird es im warmen Zustand blockieren. Der Trockner ist aber stark genug vom Motor her, dass er dieses defekte Lager mit antreibt. In den allermeisten Fällen ist es so, dass dann komischerweise, wenn der Trockner warm gelaufen ist, der teilweise quietscht. Entweder den ganzen Trocknungsvorgang oder gegebenenfalls beim Richtungswechsel. Je nachdem, wie fortgeschritten der Defekt am Lager ist, kann das hiervon herkommen. Natürlich können Quietschgeräusche auch woanders herkommen. Zum Beispiel, ja, wenn in den Dichtungen Fremdkörper sitzen, die dann letzten Endes hier mitlaufen, weil sie eingeklemmt sind. Das sind alles Arbeiten, die man mitmachen muss, wenn man gebrauchte Geräte verkauft. Das kann man so nicht mitverkaufen. Der Kunde wird das reklamieren. Problem ist natürlich, das kriegst du als Händler auch so gut wie nicht bezahlt. Denn der Kunde sagt, ja, ich erwarte ja schließlich, dass das in Ordnung ist. Aber bei den Preisen, die viele Kunden bezahlen wollen, oder vielleicht auch nur können, muss man einfach sagen, da arbeitet man weit unter Mindestlohn. Ja, und das ist ja auch der Grund, warum man sich als so ein kleiner Händler wie ich nicht Top-Geschäftsräume leisten kann, Top-Geschäftsauto, Personal etc. pp. Denn die Leute wollen ja schließlich billig kaufen. Ja, würde es mir richtig gut gehen, hätte man hier ein super florierendes Geschäft, bräuchte ich da überhaupt gar nicht drüber nachzudenken. Aber wir sprechen hiervon, dass wir bei den Geräten häufig Minus machen und kein Plus. Und
Das ist leider Gottes das Problem. Ich will nachhaltig irgendwas bewegen mit meinem Geschäftskonzept, aber Nachhaltigkeit lohnt sich häufig auch nicht mehr, weil die Leute einfach die Arbeit dahinter nicht verstehen oder einfach nicht bereit sind, dafür Geld auszugeben. Denn ja, woanders locken andere Preise. Ich erlebe das immer wieder häufig. Sorry, Hundefell im Bad, ganz, ganz toll. Und deswegen stehen ja auch die Geräte bei mir hier. Wer meinen Channel weiter verfolgt, weiß ja, dass ich jetzt in der letzten Zeit jetzt hier in diesem Raum nichts getan hat. Also ein Trockner ist weg, eine Waschmaschine ist weg. Und das seit Monaten. Da hinten Trockner etc. pp. Guckt mal alte Videos. Das ist alles noch von teilweise 3, 4 Jahren. Ihr könnt 3, 4 Jahre zurückspulen. Seitdem stehen die Geräte da. Zigfach beguckt, zigfach beraten, zigfach, nee, danke, wir kaufen woanders. Wir kaufen lieber neu. Ja, das war's erstmal. Ich kümmere mich jetzt um den Burschen hier, dass der wieder vernünftig läuft. Und sage erstmal danke, dass ihr das Video geschaut habt. Ich höre jetzt auf zu sabbeln. Tut meiner Stimme auch nicht gut. Ciao.